Der Poliziano Il Caiole alte Vino Nobile di Montepulciano ist ein Wein, der den Namen Nobile verdient hat. Vino Nobile heißt übersetzt der edle Wein. Und zwar, weil Papst Paul III., der aus Montepulciano stammte, sich diese Weine immer reservierte. Dieser Wein besticht durch seine norditalienische aristokratische Eleganz, die nur ein Sangiovese ausstrahlen kann. Das ist für mich ein grandioser Tropf.